Hallo liebe Freunde des Feuers, schön, dass ihr wieder dabei seid. Heute geht's weiter mit dem faszinierenden Grillfire FX-System. Und ja, wir wollen heute hoch hinaus, denn es geht um Aufsätze. Ihr erfahrt heute, warum es 2000 Jahre gedauert hat, bis Grillfire eine geniale Erfindung umsetzt, nur um euch zu begeistern. Grillfire burning bright, let's ignite the night. As a banjo strums and joy takes flight. Habt ihr euch schon mal gefragt, wie ihr beim Grillen die Würste, Steaks oder das Gemüse perfekt dreht und wendet und dabei das Feuer optimal dosiert, ohne dass es an den Fingern zu heiß wird und das ohne Grillhandschuhe? Oder was wäre, wenn ihr das fertig gebratene Grillgut nicht aufwendig servieren müsst, sondern alles bequem am Grill erledigen könnt? Außerdem zeigen wir euch, wie ihr euren Grill im Handumdrehen in einen Stehofen verwandelt. Echtes Lagerfeuer-Feeling und das an einer Bar in eurem Garten. Ja, hey und hallo, liebe Freunde des Feuers und der Bequemlichkeit. Und das darf man ja am Feierabend sagen. Genauer gesagt, am Grillfeierabend. Ich verlasse gleich mal das Protokoll, solange der Micha noch nicht da ist und zeige euch mal, wie man hier auf dieser FX-Platte von Grillfire ein Dreibein platzieren kann. Hierfür sind Öffnungen vorgesehen, die Dreiecke natürlich. Und hier habt ihr eine Feuerplatte mit Dreibein. Was macht man damit? Einen Schaukelbraten. Hier schaukelt der Braten. Ist das was? Das kenne ich vom Lagerfeuer. Ja, das ist schön. Ja, das war aber früher. Hey, jetzt war ja schon angefangen ohne mich. Nun machen doch bitte keine Werbung für Teile von anderen. Räum das Geschmalle jetzt erstmal weg. Ja, das. Auf dem Plan steht es die Grillfire Grillhand, wo ich die Idee vom Parallelogramm bei Neuronen von Alexandria bekommen habe. Aber das ist schon 2000 Jahre alt. Oh, gebaut und in die Welt gebracht hat sie dann Christoph. Und man muss echt sagen, super durchkonstruiert mit meiner Hilfe natürlich. Ja, so schaut sie aus. Was ist denn los jetzt auf eurer? Ich habe was vergessen. Nein, ich habe eine viel bessere Idee. Ich muss noch mal kurz in die Werkstatt. Bleibt ihr dran? Frisch aus der Werkstatt, der massive Fußflansch aus Edelstahl für die Grillhand. Vor dem ersten Gebrauch wird er unter die FX-Feuerplatte montiert. Er kann dann noch permanent dran bleiben, dann seid ihr allzeit bereit. Der Flansch hat Spiel und ihr positioniert ihn am besten leicht nach außen. Er kann jederzeit nachgestellt werden, damit die Einsätze auch immer schön in die Öffnung der Platte passen. Auch noch nach vielen Feuerjahren. Aber das seht ihr gleich. Jetzt kommt der schwerste Teil. Bitte um Ruhe. Christoph geht nun in die Meditation. Das Gleichgewicht der Kräfte, verbunden mit dem Kosmos, um nun Dinge zusammenzubringen, die zusammengehören. Ja, sehr souverän, muss man schon sagen. Zieleinrichtung überprüfen, deine Nusskarte aufs Korn. Christoph, stell dich doch einfach mal daneben und mach gar nichts. Kannst du das auch? Die Grillhand, im 3. Jahrtausend nach Mechanicus vollendet. Für Feuer und Outdoor komplett aus Edelstahl. Ein Wunderwerk der Mechanik, durchdacht, praktisch, intuitiv zu bedienen. Mit Schwarzholzgriff auch noch. Absolut stabil und rundum geschmeidig. So, jetzt zeigen wir den Leuten die Einsätze, die man da einklicken kann. Ah ja, zum Beispiel das Grillrostmodell von Grillfire, das ihr vielleicht schon vom letzten Video kennt. Die Einsätze werden übrigens werkzeuglos einfach eingeklickt, aber das seht ihr ja gerade selber. Und weil das ein Technikvideo ist, zeigen wir nochmal die Ausrichtung des Fußflansches, was eventuell nur einmal im Leben nötig ist. Optimal ist ein kleiner roter Spalt im roten Kreis. Und nicht vergessen, für den Modern wieder zu drehen.
Die zweite Kalibration ist nötig, um die Einlage der Feuerplatte anzupassen, die sich unter Hitze wölbt. Dazu wird das Justierrad gelöst und das Rost in die Öffnung gefahren. Das ist nur einmal am Grillabend nötig. Dann wird die Endnase bis zum Anschlag eingedrückt und wieder zugedreht. Das war's. Jetzt könnt ihr euer Grillgut jederzeit aus dem Feuer nehmen, um es zu wenden oder gleich zu servieren. Auch die Feuerintensität lässt sich über die adaptierbare Höheneinstellung der Grillhand komfortabel regeln. Welche Einsätze ihr da einklinken könnt, seht ihr jetzt und wie cool ihr die tauschen könnt. Der Einsatz für 31 cm Grillrost. Das ist für die Freunde des Gusseisens und für die übliche Größe, die in Grillstationen zu finden ist. Das könnt ihr dann hier einlegen. Die Big Plate für die Fans des japanischen Teppanyaki, die gern bequem mit Gas grillen. Für einen extra großen Teppan. Hier die Hotplate mit Barbecue-Topper. Für eine größere Plancha und einer kleinen Flammfläche. Ja, die Grillkrone passt natürlich auch mit Barbecue-Topper obendrauf. Das kennt ihr vielleicht schon vom letzten Video. Und mit der Grillhand habt ihr hier für alles das absolute Chefgriller-Upgrade. Und der Seiler für den Motor? Da ist keiner. Ah, jetzt kommt die Grillgabel. Habe ich gleich erkannt. Zu gefährlich. Wieso? Weil Kain nahm die Gabel und stoch sein Bruder Abel in den Nabel. Nee, Katharina, der Christoph hat was anderes vor. Ja, ich pack's nicht. Eine leuchtende Grillgabel. Ja, das hat wirklich in der Grillwelt gefehlt. Hier sieht der Grillmeister auch im Dunkeln genau, was er macht. Somit sind perfekte Grillergebnisse zu jeder Nachtzeit garantiert. Der Christoph hat sich heute gleich 2 Merkendorfer verdient. Christoph, hier, kannst du das nochmal zeigen mit der leuchtenden Grillgabel? Katharina, das Teil ist keine Grillgabel, Mann ey. Hier seht ihr nochmal, wie geschmeidig die Drehachse funktioniert. Wartungsfrei, verständig draußen. Komplett aus Edelstahl. Es gibt aber eine Anwendung, wo ihr das nicht haben wollt. Hierfür wird die Drehfunktion mit einem Arretierstift gesperrt. Die Teleskopschiene wird ausgefahren und arretiert. Und schon habt ihr die Vorrichtung für einen Schaukelbraten. Oh, kann ich da mitschaukeln? Der Christoph ist noch selber so begeistert, dass er total vergisst, wie man den Schaukelrost mit der Grillhand in der Höhe verstellen kann. Oder er überlegt, wie er uns jetzt den Kaminaufbau präsentiert. Ja, super. Ich danke euch fürs Zuschauen. Danke für eure Geduld und danke auch unseren Micha, der auch alles so schön gemacht hat. Ich hoffe, euch hat's Spaß gemacht und würde mich über einen Daumen nach oben freuen oder wenn ihr eine Coburger Bratwurst vorbeibringt. Ja, schöne Erwähnung. Du hast den Kamin vergessen. Das kommt davon, wenn man gleich 2 Bier verspricht. Zuerst kommt die Hotplate. Ihr könnt natürlich weiter grillen. Ihr könnt die Hitze des Grills noch besser nutzen, mit mehr Zug und mit Wärme von oben sogar. Das Kaminrohr wird einfach aufgesteckt. Dann kommt der Rauchpfann drauf, damit ihr einen sauberen Rauchabzug habt. Der Reflektor reflektiert nicht nur die Wärme auf die Feuerbar, sondern reduziert auch den Funkenflug. Ein echter Sicherheitsaspekt. Habt ihr den Christoph gesehen? Ach, da ist er wieder. Damit ist euer stylischer Feuerofen fertig. Und der ist jetzt so konzipiert, dass ihr eure Feuerplatte mit Feuertonne, die ja ein Toploader ist, mit Holz versorgen könnt. Mit 20 cm Durchmesser ist die Bestückung einfach super easy. Nur nochmal zur Klarstellung. Das ist wie alle Videos der ersten Staffel ein Video, das zum technischen Verständnis der Grillfire-Innovationen beitragen soll. Deswegen bleibt heute alles trocken, beziehungsweise kalt. Das heißt, es regnet heute nicht. Wegen dem Kamin. Wollt ihr mich wohl vereinbaren? Christoph, erklärst du das bitte nochmal? Okay, weiter geht's. So, und es ist jetzt ganz einfach. Tue ich den Reflektor runter,
Durch Holz rein. Durch den Reflektor drauf, regnet es nicht rein. Durch den Reflektor runter, durch Holz rein. Durch den Reflektor drauf, regnet es nicht rein. Durch den Reflektor runter, durch Holz rein. Durch den Reflektor drauf, regnet es nicht rein. Das ist mir echt zu blöd mit euch. Ich stelle jetzt noch die internationalen Reaktionen durch und dann bin ich weg. Ich werde jetzt an der Pause suchen wir uns die Märchen wieder für die Fuhr. Freilich steht so ein Ding rum, dass man da Kombis dann rumhängen und mich alles wegsagen. Da brauche ich so mal, ich glaube gar nicht mehr. So, das war's für heute. Schön, wenn es euch Spaß gemacht hat und ihr Dinge kennengelernt habt, die nie ein Mensch zuvor gesehen und gegrillt hat und so viel in den Kamin geworfen hat. Und ist es wirklich schon so spät? Nein, denn das Grillfire FX-System kennt keine Zeit. Es hat noch viel mehr Überraschungen für euch. Mehr Infos findet ihr unter unserer Website www.grillfire.de oder ihr gebt euch die Videos 6 und 7. Dort wird's richtig gemütlich. Vielen Dank fürs Zuschauen und eure Aufmerksamkeit. Bis zum nächsten Talk rund um den Grillfire Grill. Ich freue mich wieder auf euch. Eure Uschi. As a banjo strums and joy takes flight. Grill fire burning bright, that's night tonight, that's night tonight. With our hearts in the flame, everything feels right. Ja, hey, wisst ihr, wo mein Auto steht?